Also wir fangen jetzt mit Part 2 an. Jetzt nehme ich alle Kipphebel raus, weil davon viele beschädigt oder durchgebrochen sind. Und schaut weiter, wie es weitergeht. Los geht's! Also wir gehen jetzt so weiter, dass wir die Nockenwelle OT-seitig in die Führung reintun. Da wir keinen Kipphebel jetzt haben, gibt es auch keinen Druck von unten und lässt sich dann gut da reinsetzen und setzen das auf OT, dass wir die Seite dann richtig haben. Da mussten wir noch ein bisschen achten, dass der nicht verdreht ist durch den Schlag. Darum habe ich die 2 Stifte da reingesteckt als Mehrzahnnuss. Das sind die Schrauben von der Kopfdichtung. Und dann stecken wir die andere Seite rein, dass der ganz genau waagerecht an der Hochdruckpumpe ist. Und das Loch muss nach oben schauen. Also, jetzt brauchen wir ein 4 mm dickes Eisen. Ist auch beliebig, was Sie möchten. Ich habe hier 4 mm dicke Raspel. Die stecken wir in diesen waagerechten Schlitz. Der muss perfekt reinpassen. Wenn er nicht reinpasst, mehrmals rausnehmen, rausnehmen, dass die Zahnung ganz genau reinpasst. Jetzt schauen wir, ob die Kopfschrauben sichtbar sind, dass man von oben rankommt. Wenn wir von oben schön rankommen, sind die richtig eingestellt. Jetzt markieren wir die, dass wir die gleich ganz genau in diese Zahnung reinstecken können. Da gleich die Kipphebel reinkommen, druckt es von unten nach oben. Dadurch markieren wir das, dass wir es perfekt da reinstecken können.
Also, der Motor läuft, knackig, super. 2 Liter TDI Projekt ist geschafft. Auto läuft, fährt immer noch. Seid gespannt für mein nächsten Projekt. Das wird auf jeden Fall ein Knacker sein. Folgt mir weiter. Liken nicht vergessen, abonnieren nicht vergessen. Bis zum nächsten Video. Ciao, mein Community.